Oh Himmel, welch ein Unglück! Sandrine ist geflohen! Mein Gott, was sagst du? Ihr nachgeeilt! Aber es fängt schon an, Nacht zu werden! Ah, Nacht hin, Nacht her, nehmt Licht und Fackeln mit, kommt, wir wollen selbst mit ihm! Lauft nur, diesmal seid ihr die Betrogenen, die dumme Gärtnerin, sich für eine Gräfin auszugeben. Arminda hat sie aber schon gestraft, sie hat sie in den nächsten Wald bringen lassen. Dort kann sie unter den Wölfen die Dame spielen. Ich möchte den Todestat zerreißen, dass er mir das alberne Gesicht vorzieht. Doch darf ich mich nicht verraten, ein Mädchen muss zurückhalten und schlau sein.